So, da sind wir wieder hier auf djtutorial.de. Ich begrüße euch recht herzlich zu diesem neuen Videotutorial hier auf unserem YouTube-Kanal oder auf unserer Webseite djtutorial.de. Heute möchte ich mal das Thema Mixen etwas ausweiten. Wir haben jetzt einige Tutorials schon zum Mixen gemacht. Heute möchte ich den Mixer hier ein bisschen näher bringen. Da gibt es mit Sicherheit auch noch einiges zu sagen, zum Beispiel den 3-Wege-Equalizer oder die FX-Section, also die Effekte oder den Effekt, ist ja im Endeffekt nur noch der Flanger, was man damit alles machen kann, wie sich das anhört, etc. Gut, stellen wir erstmal hier ein bisschen so die Musik leiser, also damit das Ganze auch nicht so gleich in mein Ohr dröhnt. Im Endeffekt ist der Mixer ein ganz gewöhnlicher Mixer. Wir haben hier einen 3-Wege-Equalizer. Haben hier noch einen 3-Wege-Equalizer, wo ich gerade noch fleißig dran rumgespielt habe und deswegen alle Potis bzw. alle Drehregler verschoben sind. Zu dem Mixer gehören Ein-Line-Fader, 2-Line-Fader für Deck A, Deck B. Hier haben wir 4 Levelmeter. Das sind die Levelmeter für die Master-Pegelausgabe rechts und links, für rechten Kanal, linken Kanal. Und dann haben wir Kanalpegelanzeige für diesen Kanal und wir haben noch einen Line-Fader, beziehungsweise Pegelanzeige, ein Levelmeter für diesen Kanal, den Deck B. Hier unten haben wir dann noch mehr dieser Levelmeter, allerdings für die Remix-Decks. Ich nenne sie jetzt einfach mal Remix-Decks. Jeder möchte sie ja wahrscheinlich nennen, wie sie möchten. Aus Traktor Pro und Traktor Sketch Pro von Native Inspired auf jeden Fall bekannt. Remix-Decks. Gut, dann haben wir im Mixer noch einen Crossfader, den wir verschieben können. Wir haben Q-Buttons, die habe ich in einem anderen Tutorial schon angesprochen. Wir haben hier eine Kill-Section für den 3-Wege-Equalizer, für die High Tones, Middle Tones und für die Low Tones. Wir haben hier Gain-Regler und wir haben hier den Delay, nicht den Delay, ich lese Delay und sage Delay, für den Flanger-Effekt. Und wir haben hier oben einmal den Head-Volume für die Kopfhörer. Da kann man sogar auf einen Knopf zurücksetzen, das ist ja praktisch. Das ist sehr, sehr gut. Kann man das hiermit auch? Sehr gut. Ist mir gerade nochmal so aufgefallen. Ich nutze den Mix ja gar nicht so häufig, obwohl ich es ja immer wieder abpreise. Das ist ein cooles Programm, ist es auch, aber so häufig nutze ich den auch nicht. Dann haben wir oben den Headmix, den kann man leider nicht zurücksetzen mit dem Rechtsklick. Scheinbar schon, aber also soll funktionieren. Aber der ist da unten zurückgesetzt. Okay, eigentlich steht der sonst immer in der Mitte. Dann haben wir die Balance und wir haben die Gesamtlautstärke, Volume. Lassen sich auch alle mit dem Rechtsklick zurücksetzen, finde ich übrigens sehr cool. Finde ich ein cooles Feature. So kommt man immer auf den Punkt, weil hier gibt es eben keine Anzeige, wie viel Prozent gut. So, dann starten wir mal einen Track. Zeige ich zuerst mal hier den 3-Wege-Equalizer. Starten wir mal den Track. Diesmal Lights Out Hit, Night Crime Bootleg von Don Diablo. Im Endeffekt Flanger kennen wir alle, wie der sich anhört. So, jetzt sollte da auch was zu hören sein. Ja, dann hören wir schon. Man hört auf jeden Fall schon mal einen Unterschied. Man aktiviert den Flanger-Effekt einfach über diese Taste oder über diese Taste bzw. Button. Man kann dann hier noch die entsprechenden, einmal die Flanger-Wellenlänge, dann die Intensität und dann die Phasenverzögerung einstellen mit den Drehreglern auf Knopfdruck. Lassen die sich natürlich auch einfach zurücksetzen. Finde ich auch hier ein cooles Feature, wie schon gesagt. Wahrscheinlich quatsch auch wieder viel zu viel. Dann haben wir einmal den Crossfader, damit können wir dann sagen, okay, Deck A, Deck B, ganz bekannt von dem Mixer. Was halt sehr, sehr cool ist, wenn wir mal in die Einstellungen gehen, können wir, lassen die sich irgendwie verkleinern. Ja, aber dann wird gescrollt, das ist nicht so schön. Können wir hier auf Crossfader, können wir dann auch noch die Curve einstellen. Also die Kurve, wir können einmal sagen, okay, wir möchten scratchen. Oder wir können sagen, okay, wir möchten eher mischen. Dann trennt er in der Mitte extrem.
Jeder wie er möchte. Ich glaube, Scratchen ist halt dann für die Turntablism-Anwender unter euch allen ja, extrem praktisch und CM-Mischen eher weniger. Gut, dann können wir den Crossfader auch noch umkehren und wir können einmal sagen, okay, langsames Überblenden, schnelles Schneiden, oder wir können sagen, die gleichbleibende Leistung. Dann, ja, das sind halt so die typischen Einstellungen. Ansonsten, das war es erstmal für den Crossfader. Ja, der schneidet ganz gut, kann man einstellen, wie man möchte. Auch dann, wenn man hinterher mit externem Equipment arbeitet, das funktioniert dann auch. So, dann haben wir hier, ich drehe das nochmal ein bisschen leiser, dann haben wir hier die Gain-Regler langsam, lauter. Das Schöne ist, die Wellenform verändert sich ebenso, wenn wir hier an den High Tones, Middle Tones oder Low Tones arbeiten, und wir haben noch eine Kill-Funktion. Auf Knopfdruck werden dann die Töne einfach rausgenommen. Auch eine sehr, sehr coole Funktion. Gut, das gleiche gilt natürlich auch für Deck B. Wir haben hier, möchte ich nochmal ganz schnell vorführen, den Line Fader. Kann man ja noch nicht schieben. Ja, im Endeffekt war es das so gesehen auch dann von dem Mixer. Wir haben also viele, viele verschiedene Einstellungen, die wir nutzen können, um auch einen Mix hier in Mix von mix.org herstellen bzw. Durchführen zu können. Also von daher ist das überhaupt kein Problem. Gut, das war es dann eigentlich erstmal hier von so dem Mixer-Tutorial bzw. von der Mixer-Übersicht aus Mix. Mit 3x geschrieben, Mix, M-I-X-X-X. Ja, falls ihr noch Fragen habt, einfach runter in die Comments oder auf unsere Facebook-Seite posten oder uns einfach anschreiben. YouTube, Facebook, Twitter, Google Plus sind wir auch, oder über unsere Webseite dann einfach mal eine E-Mail schreiben oder dauert in die Kommentare. Alles klar, dann bedanke ich mich und wünsche euch dann viel Spaß mit Mix.